Guck dir das an. Schätze! Bist du jetzt endlich soweit? Ja, aber erst fahr ich in die Waschstraße. Sag mal, spinnst du? Ich bin jetzt schon über eine Stunde zu spät dran. Denkst du, ich fahr so in die Stadt? Glaubst du, ich lass mich von jedem Arsch auslachen? Was ist dir wichtiger? Ich oder dein blödes Auto? Der Manta macht jedenfalls nicht solche Zicken wie du. Uschi! Uschi, jetzt komm wieder her! Blöder Kuh!